Hirngefunkel. Die Pappeln, als ich klein war, klein, jetzt groß. Ein Wald aus kahlen, regungslos im Frost, gegeneinander anknarrenden Stangen. Im Widerschein der selbst im Schlaf noch Röte absondernden Stadt, ihre Astwerkschwuppen, einander überkreuzend ein System, ferner von Zweiglein wie vergitterter Koordinaten. Oben links ein Stern. Zwitschernd pulsierend, weiß den Namen nicht. Hab in der Schule niemals aufgepasst. Ein zweiter, dritter, 2,5 Millionen Galaxienspeichel gar nicht mitgezählt. Mein armer Kopf. Spät fange ich an zu lernen. Des Lernens Zweck, Herr Lehrer. Hirngefunkel. Dem Tod die Arbeit schwer zu machen. Der Stern für Stern die Sterne löschen muss. Die Wirtschaftskrise. Das Zeitungsblatt sagt, es wird schlimmer. Das Lindenblatt, es bleibt wie immer. Schluchten der Erde. Da wir nachts vom Meer herauf vorbei an den Zelten kamen, bewegte sich ein Wohnwagen leise. Und hörbar war das Rufen eines Mannes als Tier über den Schluchten der Erde. Komm, sagtest du, und im Zelt, im Licht einer kleinen elektrischen Lampe, erschien an der Wand ein Finger, der staunend nach oben zeigte. Komm, sagtest du, und ich kam. 3 Schritte weiter das Murmeln unseres Bruders im Schlaf. Orion. Im Traum sah ich mich als Eroberer reiten. Bald Alexander, bald Napoleon. Im Sterngeorgel wechselten die Zeiten. Doch über mir stand immer Orion, der große Jäger, den Germanen Pflug, den Sumerern ein stilles Himmelsschaf. Mir aber kaum erwacht im Schlafanzug, näher denn je über dem Dächertal des strengen Lehrers goldenes Lineal. Egal. Auserwähltheit war es genug, wenn ich noch jetzt dieselben Sterne sah, wie vor der Wende Julius Cäsar. Ach, dass ich aller Blick im Sternbild traf. Fremd klingt mir schon der eigene Schnarch im Schlaf. Das Flockenkarussell. Es war die kahle Zeit vor Ostern. Erwin trug eine Schiebermütze und wies mit flachem Schaufelblatt auf eine Mulde unterm Apfelbaum. Reich die, legte mich einmal schon hinein.
und große Spätlingsflocken wanderten verlangsamt durch das schwarze Astgewirr. Zur Not, ja, in verkürzter Perspektive erkannte ich der Lieben über mich gehobene Gesichter dicht an dicht, die Kinder wieder klein, kaum unterscheidbar, auch du dazwischen, allerdings du weintest. Und neben dir ein junger Mann, der dauernd, kauend, Turnschuh der Marke Nike trug. Wie heißt er? Dieter, schluchztest du? Sie heißen immer Dieter, dachte ich. Ehe mir Erwin, der entsetzlich schwitzte, beinahe zärtlich eine Schaufel Sand ins Gesicht legte, träumte ich. Oder war es so, dass man kein Sterbenswort davon erfuhr, wenn man gestorben war? Die Ewigkeit ein Dauermissverständnis? Berührungslos verlosch im Baum der Schnee. Noch in der Drehung aus sich selbst erneuert, die Luft zu tüpfeln, als ein feierlich ins Licht entrücktes Flockenkarussell. Schön, dass ich das noch einmal sah. Schon griff mich das Dies Irae singend, Leuchtkakerlaken von der Seite an. Auf den Grabplatten. Auf den Grabplatten hinterm Eisengitter die ernste Schrift aus makellosem Schnee. Mit dem girlandenartigen Postskriptum einer darüber hingehuschten Maus.